Thema heute: Warnschutzbekleidung. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Mr. Mo's Welt und heute geht es darum. Wir reden heute über die Warnschutzbekleidung bzw. über die Neon-Kollektion von Würth Modev und was sie so besonders macht. Eine Kollektion besteht immer aus mehreren Teilen und hier haben wir sehr viele davon, denn wir haben eine kurze Hose, eine Bunthose, auch eine gefütterte Bunthose für den Winter, eine Latzhose, wir haben T-Shirts, wir haben Polos, wir haben einen Longsleeve, wir haben eine Buntjacke, wir haben eine Softshell-Weste und auch eine Softshell-Jacke. Hier auch ganz wichtig zu erwähnen, das alles gibt es natürlich auch in zwei Farben. Wir haben auch wattierte Jacken oder gefütterte Regenjacken, wenn man so möchte, und eine 3-in-1-Jacke. Ich würde sagen, wir fangen gerade an, wir starten von unten nach oben mit den Hosen. Hier mega Besonderheit, worauf wir sehr stolz sind. Wir haben es geschafft, ein 2-Wege-Stretch-Material in eine Warnschutzbekleidung zu verbauen, was sehr schwierig ist, bis fast unmöglich, aber wir haben es hinbekommen. Das heißt, die Hosen sind in sich wahnsinnig bequem und sehr, sehr angenehm zu tragen. Und wie angenehm, das zeige ich euch hier. Das ist ziemlich genial, so eine Hose zu haben, denn das erleichtert das Arbeiten am Arbeitsplatz doch deutlich. Eine weitere Besonderheit der Hose, und das habe ich mir von einem Kunden sagen lassen, fand ich ganz spannend, und zwar für ihn waren es die horizontal angeordneten Taschen. Denn er sagt, wenn er öfters mal zum Auto geht und gerade die rechte Seite voll beladen ist und er möchte sein Auto aufschließen, dann ist es meistens so, dass unser Autoschlüssel auch in der rechten Tasche bzw. in der Tasche ist, wo unsere Hände voll beladen sind, und dann ist es etwas schwierig, diagonal zu greifen. Und genau das ist auch der Vorteil, denn ich kann bei den Hosen wunderbar diagonal greifen. Sensationell. Er fand es cool. Ich habe gedacht, ich muss es hier auch mit reinbringen, weil es tatsächlich so ist. Bei den Hosen haben wir natürlich auch Knieschutztaschen, die verstärkt sind. Hier werden die Knieschutzkissen von oben eingelegt und diese Tasche ist auch zertifiziert. Idealerweise kommt da auch ein Kissen rein, das auch zertifiziert ist. Ganz, ganz wichtig. Ja, so. Dann ein allgemeines Thema, das Thema fluoreszierendes Material bzw. reflektierendes Material. Denn hier haben wir uns für einen Markenhersteller entschieden, das ist Loxi. Loxi sagt sogar, dass deren Warnschutzreflektoren industriewäschetauglich sind. Problem hierbei ist, unsere Bekleidung ist nicht industriewäschetauglich geprüft. Im Umkehrschluss heißt das aber auch, dass die Reflektorstreifen sehr strapazierfähig sind, dass sie sich nicht schnell ablösen, denn hier habe ich ein mega Problem, denn sobald die Reflektorstreifen sich gelöst haben, muss ich mir die Frage stellen, darf ich in dem Bereich überhaupt arbeiten, da ich die Warnschutzklasse vielleicht gar nicht mehr erreiche. Deshalb hier lieber auf Qualität setzen, dann habt ihr länger was davon, ihr seid länger geschützt. Dann wandern wir nach oben Richtung T-Shirt, Polo und Longsleeve. Hier haben wir durch verschiedene Tests festgestellt, dass ein 100% Polyester-Shirt bei 40 Grad im Schatten definitiv alles andere ist als angenehm zu tragen. Deshalb haben wir eins gemacht, wir haben ein Baumwollvlies eingearbeitet, was den Tragekomfort deutlich erhöht, gerade für euch im Sommer. Natürlich ist das T-Shirt ein Tick schwerer, aber das könnt ihr gerne mal vergleichen. Die Grammatur ist wirklich nur ein Stück weit anders als bei einem 100%igen Polyester-Shirt, aber hier ist wirklich der Augenmerk auf den Tragekomfort. Für den öffentlichen Bereich bzw. allgemein sehr, sehr wichtig geworden ist der 801-Standard. Der 801-Standard sagt aus, dass diese T-Shirts, Polos und Longsleeves mich vor UV-Strahlen schützen bzw. vor dem weißen Hautkrebs schützen, denn der ist gerade in aller Munde, und dieser 801-Standard sagt aus, dass ihr ausreichend geschützt seid, dass hier ein UV-Schutz vorhanden ist, der euch dabei behilflich sein soll. Nächstes Produkt, die Buntjacke. Wird immer noch gerne getragen, die meisten switchen aber auf die Softshelljacke um. Ich finde die Jacke trotzdem immer noch cool, da ich hier auch dasselbe Material habe wie bei den Hosen. Das heißt, dieses 2-Wege-Stretch-Material funktioniert auch sensationell gut, aber wenn es mal ein bisschen kälter wird, dann ist sie vielleicht schon wieder ein bisschen zu dünn. Und dann gehen wir eben auf die nächste Jacke, und zwar die Softshell-Weste bzw. Softshell-Jacke. Die Softshell-Jacke, die wir haben, ist sehr robust gebaut. Hier ist es nicht möglich, das 2-Wege-Stretch-Material zu verarbeiten. Hier hat man sich für einen mechanischen Stretch entschieden, der nicht so dehnfähig ist wie dieses 2-Wege-Stretch-Material, aber trotzdem dehnbar genug, damit ihr angenehm arbeiten könnt. Was tun, wenn es kalt ist und regnet?
Auch dafür haben wir eine Lösung, und zwar die wattierte Jacke bzw. auch die 3-in-1-Jacke. Die wattierte Jacke hat eine 10.000 mm Wassersäule, hat auch eine Teflonbeschichtung, die hilft euch dabei, dass das Fluoreszierende so lange wie möglich erhalten bleibt, denn eine Teflonbeschichtung sorgt dafür, dass Schmutz, Dreck nicht so gut haften bleibt und ihr so lange wie möglich natürlich auch arbeiten könnt. Das idealerweise auch normkonform. Die 3-in-1-Jacke erfüllt dieselben Eigenschaften wie die wattierte Jacke, hat auch eine 10.000 mm Wassersäule, das heißt, gegen Starkregen seid ihr geschützt. Innen drin gibt es eine Steppjacke, die ich aussippen kann, wenn es mir doch mal zu heiß wird und es nicht gerade regnet, ich dennoch die nötige Schutzklasse brauche, seid ihr hier durchaus richtig. Der Vorteil auch vom 3-in-1-Parker, er ist lang genug. Auch eine Anforderung unserer Kunden war, wir brauchen eine Warnschutzjacke, wo ich meinen Helm drunter packen kann. Und das ist gar nicht mal so einfach, denn ich trage ja nicht immer Helm, also brauche ich eine Kapuze, die ich so weit einstellen kann, dass beides möglich ist. Und das ist bei den Jacken definitiv möglich, denn durch den Kordelzug, den wir verbaut haben, kann ich sie einmal an die normale Kopfform anpassen und auch an den Helm, falls ich denn einen trage. Die kann ich übrigens auch absippen. Und jetzt kommen wir zum etwas theoretischen Teil, gerade das Thema Warnschutzklassen. Was bedeutet das überhaupt? Was bedeutet das für euch? Was müsst ihr wissen? Es gibt 3 unterschiedliche Warnschutzklassen. Das ist die Klasse 1, Klasse 2 und Klasse 3. Diese Klassen sagen aus, in welchen Bereichen ihr euch aufhalten dürft. Klasse 1 sagt aus, dass ihr euch in Bereichen aufhalten dürft, wo der Verkehr nicht schneller als 30 km/h fährt. Hier geht es um die Sichtbarkeit. Wie schnell werdet ihr gesehen? Und je schneller das Auto fährt, desto wichtiger ist es natürlich, dass ihr so früh wie möglich gesehen werdet. Die Klasse 2 sagt aus, dass ihr euch in Bereichen aufhalten könnt, wo der Verkehr nicht schneller als 60 km/h fährt. Und die Klasse 3 sagt, dass ihr euch in Bereichen aufhalten könnt, wo der Verkehr schneller als 60 km/h fährt. Jetzt ist es aber schwierig, die richtige Bekleidung zu finden, die mir eben diesen Schutz bietet. Die kurze Hose bietet zum Beispiel die Klasse 1. Die T-Shirts und die Hosen bieten die Klasse 2. Alles, was Langarm ist, also sprich der Longsleeve, die Softshell-Jacke, die wattierte Jacke und die 3-in-1-Jacke, diese erreichen die Klasse 3. Die Softshell-Weste erreicht auch hier nur die Klasse 2, ist auch völlig ausreichend, weil hier eben die Ärmel fehlen, somit auch das nötige reflektierende und fluoreszierende Material. So, das klingt relativ einfach, aber ich glaube, bei 40 Grad im Schatten trägt keiner nur eine Jacke. Ich glaube, da würde man eingehen. Also muss ich kombinieren. Und hier passieren relativ viele Fehler, denn ich sehe oft auf Autobahnen Handwerker stehen, die mit einer kurzen Hose und einem T-Shirt arbeiten. Und das ist so leider nicht möglich. Denn wenn ich die Klasse 1 und Klasse 2 kombiniere, erreiche ich nicht die Klasse 3. Denn ich muss eine gewisse Fläche bieten können an fluoreszierendem und reflektierendem Material, was mir dadurch nicht gegeben ist. Also muss ich Klasse 2 und Klasse 2 miteinander kombinieren, das heißt Hose und T-Shirt, dann erreiche ich definitiv die Klasse 3. Auch wichtig zu wissen, bei kleinen Größen, gerade bei den Jacken, ist es meistens so, dass wir die Klasse 3 nicht mehr erreichen, gerade bei der Größe XS. Da muss ich drauf schauen, da weist auch der Hersteller darauf hin, dass ich bei einer Größe XS nur noch die Warnschutzklasse 2 erreiche. So, das war's auch schon. Ich hoffe, euch hat es wieder gefallen. Ich freue mich auf eure Kommentare, eure Wünsche, was ihr euch noch so für Videos wünscht. Ich sage danke, macht's gut, euer Mo.